Yo, servus Leute, seid herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Leute, wir machen weiter mit dem Meru-Album Seele mit dem Song Ghetto. Wir haben ja auf das Snippet reagiert und ich muss sagen, da war Ghetto für mich, auch wenn ich nur ein paar Sekunden gehört habe vom Song, das hat irgendwie so herausgestochen, Alter. War auf jeden Fall stabil. Bin ich drauf gespannt, Leute. Ballert mir mal euren Lieblingssong in die Kommentare. Vielleicht ist es auch Ghetto, Digga. Wenn Ghetto euer Lieblingssong ist, schreibt mal gerne rein, Digga. Wer würde mich interessieren? Und schreibt mir rein, auf was ich als nächstes reagieren soll. Vom Album an sich, von Deutschrap. Ihr wisst Bescheid. Let's go. Wir gucken natürlich. Achso, Leute, stimmt, was ich noch vergessen habe zu sagen. Ich habe eine Meru-Album-Verlosung auf meinem Kanal. Also ihr könnt das Album von Meru gewinnen, was ihr einfach nur dafür tun müsst. Abonniert jetzt diesen Kanal. Folgt auf Instagram. Instagram-Name steht in der Infobox. Und markiert ein, zwei Freunde auf einem Instagram-Beitrag von mir. Das war's. Instagram und YouTube folgen und markieren. So einfach. Ihr müsst nicht wie ganz andere Verlosungen 30.000 Seiten folgen und das machen. Nur das und let's go. Stimmt. Ey, Digga, ich bin so durch, ne? Wir müssen kurz noch in die Infobox, Leute. Dann geht's auf jeden Fall los. Sorry, Leute. Okay, Ghetto. Provided to YouTube by Belief. Alles klar. Ghetto, Mero, Emirhan, NS Meral, EM Beats. Okay, Emirhan ist halt, ne? EM Beats. Also Ghetto ist auch nur von EM Beats produced. So wie Hoya mit Soaking war ja auch von EM Beats. Das ist auch gleichzeitig das Outro, ne? Von den Songs immer von Mero, wenn da so ein Song eingeblendet wurde. Perspektive, Bogota, ohne dich, ne? Die Songs und dann kam der Beat am Ende immer. EM. Bin ich jetzt aber sehr gespannt. Let's go. Gehen wir nochmal ein Stück zurück. So. Lass mal auf HD. Ist eh nur ein Cover. Okay. Okay. Bisschen längeres Intro. So 20 Sekunden Intro. Muss ich ehrlich sagen, fühle ich nicht. Ich mag nicht so lange Intros. So. Vor allem, ihr kennt ja auch diese türkischen, für alle, die diese alten türkischen Lieder kennen, einfach so 1 Minute 30, du hörst nur noch diese Instrumente, Alter, bis dann der Sänger reinkommt. Ich geb beim Fick auf euer Fotzen nach. Deutsche Rapper blasen so wie Rickhaps an der Konstablatt. Dein Kontostand mach ich nur mit deinem Sponsor klar. Ich will jeden Cent, weil ich damals nicht so ein Bonze war. Ich mach die Bowling und tach noch meine Boah. Dein Kontostand mache ich mit einem Sponsor klar. Ich für jeden Cent, weil ich damals kein Bonze war. Ey, so ist das, Digga, ne? Er hat es halt erlebt, ne? Er das nicht. Das Leben, wo er noch nicht reich war und jetzt auf einmal reich ist. Da holt man sich alles, was man kriegen kann, Digga. Weil man weiß, wie das Leben ist, wenn man kein Geld hat. Für jeden dabei Beamten, so wie ein Pretty Belt. Jeder zweite macht auf Straße vor der Kamera und so. Jeder zweite zeigt in deiner Stadt, du bist ein Hundesohn. Rap Game wie Nutte, Bro. Fake, Achi, 20 Packs gehen weg. Bratz, Flexen mit Stani. Ich bin kein Gangster und wollte auch nie so einer sein. Okay. Ist auf jeden Fall wieder so ein Auf-die-Fresse-Song. Ich muss sagen, bis jetzt viele Lieder, die auf eine aggressive Schiene gehen. Was war denn so deep? Ohne dich war deep, der Song mit Elif war so ein bisschen deep. Soul King war mehr so beweglich. Ich glaube, das Outro von Meru wird auch noch deep werden. Dann gibt es auf jeden Fall 4, 5 Songs, die dann so ein bisschen deep sind. Aber dann 10 Songs, die so aggressiv sind, okay? Doch nie so einer sein, aber komme auch aus dem Ghetto, sagst er piss mir ans Bein. Wie ich war, was ich gemacht hab, wissen viele. Find den Start, Meru stich nieder. Was? Finde Stadt, mehr ich dich nieder. Ich muss dir mein Freund nicht beweisen, dass ich Straße bin. Bin Millionär, der Grund, warum ich nicht mehr auf der Straße bin. Was ist gerade, was ist gerade. Ey, für alle, die das verstanden haben, schreibt mir mal bitte jetzt rein, was hat der hier gesagt? Ey, das würde mich jetzt krass interessieren. Ich bin vielleicht zu müde, um das zu checken, weil wir haben gleich 3 Uhr nachts, aber schreibt mir mal rein, Digga, was hat er hier gesagt? Du sag, was redest du? Ghetto ist, wenn jeder kann dagegen, wie nach Knete sucht. Nur ein Tobi scheint dafür uns schon ein Traum. Heute für die Show, 3-0 dazu und noch Applaus. Meine Stadt lebt von am Meer. Viel zu viel Action in meinem Block. Boah, der Übergang, ne, vom Part in die Pre-Hook rein. Der Übergang war gerade Hammer. Vor allem, man hat einfach direkt diesen Unterschied von der Rap-Stimme zur Gesangsstimme gehört.
Das ist das, was ihn einfach ausmacht. Naja, kann beides. Boah, das ist ne so eine stabile Hook, ne? Walla ghetto, ghetto, Russell Simon ist auf der Karte wegen Mero. Boah, die Hook gefällt mir richtig gut. Was für Sport plus Race auf mein Tacho. Nack, Nago, mach Platz, Sacho für dein Babbo. Ich nimm euch alle nicht ernst, wenn's um den Flow geht. Walla sagt, wer ist der Motherfucker mit 19? Dieses Vrim hat nicht so reingepasst. Dann hätte ich da lieber kurz mal so ein Autogeräusch oder so reingepackt. Aber das hat gerade nicht so gepasst. Trotzdem, Digga. Boah, heftig. Heftig. Sag mir, wer ist der Motherfucker mit 19? Ey, ich bin auch 19. Bin ich auch der Motherfucker? Ich fahr BMW. Die Fresse, da hilft dir auch keine Weste. Nach diesem Song guck ich welcher Rapper. Nicht vom Baba. Bläst mir am besten Stuff, Digga. Ihr wollt auf die Fresse haben, nach einem auf die Fresse, sonst kriegt ihr auf die Schnelle einen Schaden, ey. Baller die Packs weg, Nachricht von Tubis, von Fubis. Werden jetzt Unis und Dusis wie Groupies durchdrehen. Blut sehen, wirst du sich. Boah, Junge. Die Reimkette gerade war auch Hammer. Gehen wir nochmal ein Stück zurück, Leute. Wir gehen nochmal ein Stück zurück. Ich hoffe, Leute, das geht alles so klar mit dem Licht, Alter. Weil ich habe das ein bisschen auf Schnelle gemacht. Okay. Ach du Scheiße, mach ganze Setup kaputt. Du siehst, wie Groupies durchdrehen. Blut sehen, wirst du sicherlich, wenn du Stress willst. Ich drücke drauf und du siehst rot, so wie Bremslicht. Hey, auf der Jagd nach dem Dollar, ey. Bist aus Gitama, der Hoja mich das mit Holland hält. Du dir habest Bonner Mills, du bist an die Bonner Blitz. Du siehst rot, so wie Bremslicht. Den Vergleich habe ich auch noch nie gehört, ne? Junge, immer wenn du Auto fährst, wenn der vor dir bremst. Schlimmstes Gefühl, vor allem wenn der auf der linken Spur ist. Schlimmstes Gefühl, Digga. Weißt du, der ist auf der linken Spur, du auch. Keine Geschwindigkeitsbegrenzung. Beide fahren. Ich bin schneller, Digga. Ich bin schneller. Was fährst du noch auf der linken Spur? Fahr doch rechts, als ich an dir vorbei kann. Ich hasse so Autofahrer. Egal. Ich hab 7 Stabilen vor dem Komma stehen. Meine Stadt lebt, mon ami. Viel zu viel Action in meinem Blocker. Ich hab 7 Stellen vor dem Komma stehen. Das ist jetzt auf jeden Fall zu viel für meinen Kopf. Ist das dann 1 Million? Ich hab keine Ahnung, lass mich in Ruhe, Alter. Nee, ja, doch. Im Millionenbereich auf jeden Fall. 10 Mio? Wir wollen mal rosa Dollar sehen. Jeder will die 7 Sterne vor dem Komma bringen. Walla ghetto, ghetto. Meine Jungs auf der Jagd nach dem Ghetto. Walla ghetto, ghetto. Rüssel Simons auf der Karte wegen Mero. Walla ghetto, ghetto. Rüssel Simons auf der Karte wegen Mero. Ey, Hook war hier richtig gut. Part auch abgeliefert. Jeder will die 7 Stellen vor dem Komma sehen. Einfach Fakt. Ist einfach Fakt, Leute. Und er hat einfach in 2 Jahren Rap-Game das komplett auseinandergenommen. So, er hat das erreicht, was andere Rapper in 10 Jahren nicht erreichen werden. In 20 Jahren nicht erreichen, in 30 Jahren nicht erreichen werden. Okay, Leute, das war's auf jeden Fall. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Lasst auf jeden Fall einen Daumen nach oben da. Abonniert den Kanal, ihr wisst Bescheid. Ghetto hieß der Song, Mero Album, Seele und ciao.